Jetzt holen wir grad noch den Duo-Win. Verstanden? Was hast du gesagt? Jetzt holen wir grad noch den Duo-Win. Was hast du gesagt? Fuck you! It's called RNG. No RNG. Thank you. Other ways to put it in. So we start with number one. RIP. Es fliegt auch noch einer her, es fliegt auch noch einer her. Attack in the wall. Wir sind nicht allein. RIP in pieces. Das macht gar keinen Sinn. Ja, ich weiß. Ich habe es vorgehalten, hast du gesehen? Rocco, geh zum Auto kommen, da landet noch einer. Ja, ich drehe, ich drehe, ich drehe. Du bist schneller als er. Rot in pieces. Er rennt auch zum Auto. Beide rennen zu. Drei Leute sind hier. Ich habe einen eingepackt. Steig ein, Ja, schon gut. wir nehmen den mit. Ist gut gefahren. Wie geil. Da hat er ladet den an. Oh shit, ich bin getroffen. Now. Ah. Wir nehmen einfach mit. Wir fahren uns auf die George und ich versenke sie im Wasser so mit dem Auto. Also. Aber du musst sagen, wenn aussteigen. Oder ich versuche Fake anhalten. Weißt du, wie ich meine? Ja. Okay. Nein, da steckt er raus. Fahr, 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 fahr. Nice. Oh, da ist einer, shit! Ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot. Ich bin tot. Ich komme, Rocco! Hammer! What the fuck? Nehmen wir das andere Auto, komm. Ja, go, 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 go. Fahr, fahr! What the fuck, man? Oh shit, oh shit. Wie Interesting. geil ist das, Mann? Frisch ist durch. I have to do a block. Oh, ich sehe einen, ich sehe einen. Wo? Nordwest. 330. Okay. Shit. Er ist oben drauf. Ich bin down, ich bin down, musst kommen. Ist er close? Ich kann einmal, ja, ich habe einen gehittet, der kommt jetzt zu mir. Er ist jetzt fast bei mir. Er hat in den blauen Dinger drin. Vorne in den blauen Dinger drin. Im Da. ersten noch. Im ersten Das, noch. das. Ja. Kann nicht. Gut. Er ist nur ausgenockt. Nein, er steht. Ah, Headshot. ja, stimmt. Sorry. So, Giele, vielleicht bis später. Viel Spaß noch. Danke, Joey. Ja, merci fürs Ciao. Vorbeischauen. Sei Yeah, schon give me a hint. I can't, I Strike can't. einen ganz lieben Gruß. Das ist ein Instant tötet, gell? Ja, Das ist allein ja. gewesen. Ich habe aber schon hure gehittet gehabt. Ah, shit. Kannst du heilen? Ja, warte, da, nimm das. Hast du gedroppt. Was ist los? Ich gehe runter, Mann. Einer Da kann man sniped unten am Fluss, wo? Ja, genau. Zu dem gehe ich jetzt. Fuck, wir müssen noch einen haben, oder? Hä, welche Tür ist das? Fuck. Ich bin angeschossen worden. Ah, Von wo? fuck. Keine Ahnung. Süden. Ich kann es dir nicht sagen. Oh shit, noch einmal, ey. Ich muss Painkiller. Bin mir fast sicher, es ist einer im Süden. Völlig panicked, man. Fuck, da komme ich nicht Es raus. sieht Zonen aus. Die Zone wird kleiner, aber wir sind drinnen. Ich gehe Busch zu Busch, runter Strand. Ja, da unten sind sicher ein paar, ich habe gerade Hits bekommen. Ich habe nur einen Schuss gehört. Ja, es sind zweimal geschossen, ich glaube, es I don't know it. sind M4 oder so gewesen, weil viel Damage hat es nicht gemacht. Ich sehe nichts im Fall. Ja, ganz am Strand unten hat jetzt kurz jemand gesehen laufen. Wo? Richtig 120 ist er gewesen. Bei dir etwa SE. Dort beim Steil in der Nähe. Am Fluss hat so. Unsere Seite Strand. Ja. Ganz am Strand, wirklich. Ah, und Süden, sehe ich einen, läuft in unsere Richtung. Ja, sehe ich. Schiessen wir. Go. Nice, Tot. gut. Super gemacht. Er ist sehr, er hat hinterher geschossen. Ja. Ah, rechts sehe ich auch einen. Richtung 100, 210 am Baum ist einer, der zielt auf mich. Ja, das sehe ich nicht, da ist ein Hügel bei mir. Ja, aber der zielt auf mich, fuck. Und hinter uns ist jetzt auch noch ein Schuss gekommen. Ich renne wieder rauf. Backup. Ja. Ja. Irgendwo da ist einer. Mit Schalldämpfer. Ich habe geschossen mit Schalldämpfer. Hä? Okay. Eben, Schalldämpfer ist anders brutal. Oben am Berg ist einer. So. Ah, ganz beim Baum. Ja. Geht hier die Lichtung rauf. Ja, gesehen ich schon, gesehen ich schon, gesehen ich schon. Er rennt weg. Ich schaue wieder andere Seite. Du hast besseres Visier, gell? Ja, zweifach. Ja. Aha. Ja. Also, nein. Halt du diesen im Blick, ich schaue hinter uns. Einer ist von denen gestorben jetzt. Ja, ich sehe einen anderen. Oh mein Gott, von so weit habe ich ihn gehittet. Oh, ich habe ihn gekillt! Nice. Von so weit! What? Ja, einer ist, glaube ich, immer noch der am Berg oder so. Ich höre Schuss. Ah, das bist du, hä? Ja. Hast du den dort am Baum gekillt? Da in die Richtung, wo ich schaue. Wo schaust du? Da, da, da. In die Richtung habe ich geschossen, aber das war andere Seite gewesen vom Okay, weil dort liegt einer tot, den habe ich vorher schon angeschossen. What the Hinten am fuck? Baum. Ja, du triffst auch genau mit dem M4, ich sag dir's. Aber ich habe einfach random vorausgezielt. Zweimal. Und zweimal getroffen. Er war gerade tot gewesen. Hast du noch Busmaterial vorig? Nein, aber nur einer. Okay. Fuck. Hätte man so etwas looten mal umgebracht, dann habe ich drei Kills, aber nicht gelootet, Mann. Ja. Sorry, sorry. Handy. Ich schaue ein bisschen hinter uns. Ja, nur kurz. Hinter uns kommt einer zu laufen. Trifft ihn nicht. Ja, gesehen. Nice. Er ist umgekehrt auf die Playzone. Aha. Ja, wir haben ihn angehittet. 14 Leute, hä? Fuck. Die vom Wald Von ihnen hinten können müsste jetzt es clear auch sein, kommen. Ja, die vom Wald hinten könnten noch kommen. Weil wir sind da gerade noch in der Zone. Ja. Bleiben wir mal so, wie ich es bin. Ich hoffe einfach, dass niemand von hinten kommt. Ja, ich schaue ein bisschen rein. Hinter uns schiessen noch. Auch schalldämpft. Fuck. Aber doch, hä? Weil ich hab gedacht, ich habe jemanden von vorne gehört. Genau, Schalldämpfer Ah, kann auch gesehen, Richtung 60. Ist hinter dem Hügel jetzt. Nein, immer noch dort. Ah, bei dir vorne? Zwei. Okay, ja. Ich meine jetzt hinten. Haben sich versteckt. Ich sehe ihn nicht. Sind beim Hügel am Hängen. Beide. Ja, dort, wo der Buggy oben drauf ist, bei dem Hügel. Oh, jetzt sind sie bewegt. Ja, sich ich wieder. sehe Immer sie, noch ich sehe sie, ich sehe sie. 60. Okay, gut. Sind sie hinter dem Baum. Ich schaue noch ein bisschen hinter uns. He? Ja. Ja, ich sehe ihn beim Baum. Schiess bitte jetzt nicht zu viel. Ah, ich sehe einen anderen. Muss schießen. Ja. Hit. Die haben keine Ahnung, wo wir sind. Ja, wahrscheinlich einer hinter uns kommt, hört er deine Schüsse. Nein, danke nicht. Holy shit! Oh, fuck noch einmal! Merci, Crystal. Was? Crystal hat gerade donated. Oh, fuck! What the hell? Bin sie verschrocken! Cool bleiben. 10 Stutz. Merci, Crystal. Ah, ich sehe einen hinter uns. Wo? Bei mir zwischen Nordwest und 300. Fuck, er hat mich auch gesehen. Ich werde voll Er hat jetzt auf geballert. mich geschossen. Er crossed. Ich schaue immer noch weiter andere Seite. Einer ausgenockt. Hinter dem Berg sind mehr, die ist auch dort. Aber die werden jetzt von der Zone gefickt, glaub's. Komm schon, Zone, komm schon, gib mir's. Komm jetzt, komm jetzt. Komm jetzt. Zone gibt mir's nicht. Also zwei sind noch hinter uns, Richtung Nordwest. Ja, ich habe sie schon gesehen. Aber ich schaue gleich noch vorne. Ja, das ist gut. Dort im Berg ist einer vor uns. Ja. Schon die ganze Zeit, ich treffe ihn nicht. Getroffen, getroffen. Ist schon offen, pass auf. Um. Hab ihn umgeniert. Du hast mich getötet, nice. Pass auf. Bewegen, komm. Geh zum Baum. Machen wir Rand Rotation, ha? Ja, sowieso. Jo, Wieder auf den jetzt. Hügel drauf. Ja. Noch kurz ruhig bleiben, bitte, danke. Ja. Kannst du schnaufen? Wir müssen eigentlich jetzt gerade reinstechen. Die anderen sind immer noch hinten. Hä? Also zwei sind noch dort hinten wahrscheinlich. Aber die müssen jetzt auch mal rauf. Ja, ich sehe es. Alter, der Ora Silencer ist ja grusig zum herausfinden, wo der ist. Ein paar Mal angehittet. Er ist, siehst du das Wrackauto? Dort ist ein Stein. Ich bin Hinter nicht mehr dem bei dir. Was? Oder wo redest du? Ja. Ah, du willst so weit rummoven. Ja, sicher. Es sind nur noch sechs, die. Ich weiß. Wir müssen jetzt eine gute Pose holen. Und wenn uns die Zone holt, dann sind wir am Arsch. Ich habe einen Boost. Darum, komm, gehen wir in die Mitte. Wieder ein bisschen Decke geben und ihr schießt vom Berg. Ja, da in der oben. Mitte, da in der Mitte. Schau da. Siehst du? Bei mir. Schau, Ich sehe den gut, nächsten. da. Mach drei Schuss raus, bitte. Ja, Hass. Wir sind nicht drin, wir sind nicht drin, gell? Ja, ich weiß. Komm, Zone kommt, Zone kommt, Zone kommt. Immer noch sechs am Leben. Rotieren wir da vorne an den Hügel. Ah, fuck. Hinter uns sind sie nicht mehr. Glaub's nicht. Oh, wird geschossen. Ja. Bin nicht getroffen, bin nicht getroffen, bin nicht getroffen. Von wo, von wo, von wo, von Ich weiß nicht. Ich habe nur Ton gehört. Ich glaub's gerade vor uns am Berg hat er geschossen. Peek nicht zu fest. Oh! Von wo? Von links auch. Ich sehe nicht, ich sehe nicht. Bin Ja, ich verdammt sehe einen. Einer ist gerade da vorne. low. Ah, gesehen. Hat Headshot. Nice. Aber er Ich lebt muss noch. heilen. Ich muss heilen. Fuck. Kein Ding mitgenommen. 4, 3, 2, 1. Der muss aber Gekillt. raus. Ja, gesehen. Peek immer wieder. Er nadet. Betroffen, betroffen. Ich bin hure low. Du hast mich Kann er- getötet, pass ja. auf Didi. Versteck dich bitte. Ja. Es sind hure viele gerade auf uns. Und ich muss gleich boosten. Oh shit, ich bin hergehittet. Wir sind am Arsch, Mann. 5. Ich weiß nicht, woher ich geschossen worden habe. Ja, Berg oben, 100%. 15 Sekunden, dann bewegt sich die Zone. Ja, die fighten da oben am Berg. Ja, ist gut. Ich move gerade, ausnutzen. Go. Treffen relativ gut. Einer ist rechts am Berg und einer ist links am Berg gewesen. Nur noch gegen einen, wir zwei gegen einen. Er ist oben rechts am Berg. Ja. Ja, Gesehen? So, fertig. Nice! Fuck nochmal! Oh, nice! Schon wieder erst, Mann. Ey. Hab ich gesagt, jetzt Ja, machen wir gerade noch einen nice. Tourwin. Alter, ey. Was ist los? Ja, drei am Leben, ja. Tatsächlich. Fünf Leute habe ich umgelegt. Ich habe jetzt einfach easy abgemutzt und fertig, ey. Ja, Ich bin der auch hat noch sich grad bewegt, draufgeschossen. ja. Shit, ja, nice. Der hat müssen. Scheiße. Gewinner, Zum Glück hast du es Gewinner, gesagt, Mann. Hühnchen, Dinner. Ich hätte es nicht mehr reagiert. Winner, winner, chicken dinner, motherfuckers.